Hä? Was machst denn du da? Ja, Wäsch waschen, siehst doch. Ja, warum denn das jetzt? Ja, weil bei den T-Shirts ist gestanden, bei 30 Grad waschen. Und? Ja? 30 Grad haben wir heut. Da, trink einmal. Ich glaub, du bist ganz schön munter, Bier. Und? Ist besser? Ja. Servus. Ja, servus, grüß Gott. Ich hätt da ein Packerl für die Dame. Dankeschön. Das sind meine Rührschüsseln. Ja, passt. Also. Entschuldigen S', haben Sie nicht irgendwas vergessen? Ah, freilich. Eine Unterschrift kriegen die noch. Einfach mit dem Finger da, das kennen Sie auch. Ja, also, ich hab eigentlich gemeint, das Unterteil für Ihre Uniform. Ach so, es ist aber zu heiß für lange Hosen. Also, einen schönen Tag noch, gell? Hast du das jetzt gehört? Da fällt dir nix mehr ein, oder? Ja, ich sag nur, bin ich froh, dass sie den Reiter Luis letztes Jahr als Postboten pensioniert haben. Stell dir mal vor, der hätt uns heut das Packerl gebracht. In Unterhosen, Feinripp. Na, bitte, bitte stopp, hör auf. Sonst hab ich die Beutel wieder den ganzen Tag im Kopf. Na, danke. Du, sag einmal, was soll denn das? Ja, das ist mein Unterhemd, kennst das doch. Ja, das schon, aber dass man ein Unterhemd im Kühlschrank aufbewahrt und auch noch Salami damit einwickelt, na, das ist mir neu. Das war ein Tipp aus dem Internet. Weil wenn man die Wäsch, bevor man's anzieht, in den Kühlschrank rein tut, dann hat das einen sehr angenehmen und kühlenden Effekt. Und was ist das mit der Salami? Ja, das hab ich wieder selber rausgefunden, weil das hat den angenehmen Nebeneffekt, dass ich nachher stundenlang nach derer guten Pfeffersalami riech. Aha. Weißt was? Das mach ich jetzt auch. Ich häng meinen BH in den Kühlschrank rein. Ja, wenn das so schön kühlt, ja, dann sind die frischen Melonen auch einmal so richtig aufgeräumt. Weil die nehmen im Kühlschrank sowieso schon so viel Platz weg. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Bogarte Landbrauerei Schönrath.